Servus, grüß dich und hallo. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 mit dem lieben Manu und Special Guest. In den Abschiedswochen. Ah, in den Abschiedswochen. Pardon, Monsieur. Zusammen mit Nati und Tati. Nati und Tati. Hallo. Du kannst los. Wir haben unsere beiden Frauen. Ist erst vor. Läuft. Beide den Start verpasst. Funktioniert. Können wir wieder. Du kannst vorher bremsen. Oh Gott. Oh Gott. Verliert. Achso. Verpasst vorher keinen Checkpoint. Jetzt hast du keinen Checkpoint verpasst. Na, scheiße! Jawohl, Papa, ciao! Das passiert mir öfter. Oh Mann, ich hätt gemeint, da gibt's koi. Ja, oder ja. Nein, nein, in unserer Folge gibt's koi. Es passt eigentlich zum allgemeinen Ding. Nein, Manuel, lass das. Lass meine Fahrkünste da aus dem Spiel. Heut geht's nicht um uns. Okay. Ausnahmsweise geht's nicht um uns. Aber bis jetzt machst du beides gut. Schön wieder noch. Tati, komm fei! Und wenn's kommt, voll einfahren. Verpasst du wieder einen Checkpoint? Nein, die verpasst keinen Checkpoint mehr. Die ist jetzt auf Zack. Vorsichtig. Nicht Vollgas. Falscher Controller, falscher Controller. Vollgas. Ei! Ei, Mutzen! Ich hab mit dem anderen gelenkt. Achso. Tati, dein Auto ist so süß. Dankeschön. Oh, hallo. Hallo. Auto ist voll süß. Jawohl. Passt schon. Passt schon. Es war ein Küsschen von Misizu. Nur zur Aufklärung, falls man das nicht merkt. Es ist halt ein Frauenduell. Geh weg! Es ist halt ein Frauenduell, der Manuel und ich. Alter! Wir hätten vielleicht Wreckfest auch spielen können. Nein, Autoscooter. Autoscooter. Ja, ist das Gleiche. Geht doch! Hast du jetzt Handbrems für dich entdeckt, oder was? Ja. Mir geht die Handbrems. Mir geht die Handbrems. Wo ist denn Heisel? Wo ist denn Heisel? Wo ist denn Hackfleisch? Hallo, du im rosa Pulli. Ja, was? Ich wollt mit dem im rosa Pulli flirten. Hallo, ich sitz zwar neben dir. Ja, du hast doch jetzt auch lauter rosas Gewand gewonnen. Warum haben wir das eigentlich noch nicht an? Stimmt, das war halt spezial gewesen. Manuel, das Auto fährt so schief, das fährt aber nicht geradeaus. Hat's die Spur schon verzogen? Da kann man vorher bremsen. Du kannst bei einer ohne Handbremse so gut nimmer fahren. Nein, den warten wir, ist lustiger, wenn ich die rammen kann. Die fahren nur mit Handbremse gut. Wie geht denn Handbrems? Viereck. Wo ist denn Viereck? Ja, ist vorbei. Okay. Läuft. Das hat gut geklappt. Ich war gar nicht so schlecht, hey, du. Hey, die beste Runde, 5 Sekunden dahinter, das ist jetzt die Meisterleistung. Was? 5 Sekunden, das waren 7, du Mathe-Genie. Nein, die schnellste Runde. Wunderschönes Auto, gell? Ja. Ja, alles klar. Gut. Ja, haben wir gut gemacht. Sehen wir uns im nächsten Rennen. What the fuck, was war das für ein Tanz? So, wenn du nicht einmal tanzen darfst, man, ich müsste dir die auslachen. Ich glaub, ich möchte es gern dann auch sehen. Aha. Das war gar nicht lustig. Manuel, du lässt uns aber das höchste Kurve fahren. Ja, Handbrems und so. Oh Gott. Handbrems! Wo ist denn Handbrems? Ja, es ist Autoscooter. Ready? Wo ist denn Handbrems? Jetzt hab ich schon wieder die falschen Tasten gedrückt. Ich möchte mal mit X fahren, wie bei Mario Kart. Ja, gell, mit dem X, gell? Das ist mir voll gewöhnt. Ja. Oh, schau her, schöne Kurven. Ah, die kriegst du noch. Nati. Die macht gleich einen Fehler. Die verpasst den Checkpoint. Was hast du jetzt vorher gesungen? Ja, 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 ja. Oh. Na, die macht fast eine 360. Nee, oh. Ja, dann auch gekriegt. Da kommst du schon vorbei. Da kommst du schon vorbei. Nati hat eingepackt. Rückwärts fahren, rückwärts fahren. Ja, ist er aus. Auf der Bremsfuß rückwärts. Nati hat eingepackt. Du machst, das ist nicht gegangen. Ach so. Manuel, geh mal aus dem Beutel. Jetzt bin ich gleich weggefahren. Das macht nichts, du hast voll Vorsprung. Uh, Handbrems ist einmal cool. Hast du Handbrems gedrückt? Handbrems ist einmal cool. Hallo, wo ist denn der im rosaroten Pulli? Den möchte ich gern wieder kennenlernen. Hey. Tati, der ist nimmer da und du musst den Mandu noch ein wenig halten. No. Sonst sitzt der noch mehr am Computer. Das war schlecht. Jojo, kann ich mir mehr Filme anschauen. Hey, Krauz, was ist denn jetzt los? Fuchst? Ja. Ja. Der Fuchs is ka Has. Macht nix, aber Tati is gar net so weit weg. Psst, Tati is voll concentrated. No. Concentrated. Du bist ja voll Handbrems. Achtung. Was denn? Ja, easy going. Ja, eh. Passt schon. Ja. Du fährst a bissel voll Handbrems. Tati fährt a bissel zwäng Handbrems. Ich fahr a bissel voll Mauer. Bist du jetzt voll Mauer? Hallo, aber, Mauer. Ja, das ist schön, das ist schön. Abbremsen und ummi. Jawohl, und wieder Gas. Also ich weiß jetzt gar net, wo sie hab. Ich seh grad nimmer. Darfst am Scheitelpunkt der Kurve schon wieder beschleunigen. Jetzt kommt er mit den Fachbegriffen. Hat gut hingehauen. Rückwärts, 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 ja, rückwärts. Rückwärts. Ja, du hast einen Checkpoint verpasst. Oh no! Was is denn das für Gacke? Das is a Checkpoint. Das sind die Dinger, die wo ich auch verpass und das mir dann ausgelacht habt, weil ich die Checkpoints verpass. Jetzt kommt mir der Tati gar nimmer nach. Tja, shit happens. Das geht. Is a lose. Ja, da kommst du schon einmal hin, die is net weiter weg wie vorher. Die hat bestimmt auch Much gebaut. Naja, die Erfahrung is noch net so da, aber ich mein, das wird schon. Die Erfahrung is noch net so da. Uh, Mauer. Achtung, scharfe Kurven. Also, wenn wir ihn jetzt noch 2 Stunden fahren lassen, dann kommen wir gegeneinander. Der hat einen roten Pulli gehabt. Soll ich den roten Pulli nehmen? Den roten Pulli? Mit dem roten Pulli? Ja. Alter, wie schnell bist denn du dran, Theresa? Ah, die fährt grad das Rennen ihres Lebens. Ja, ich denk's mir. Ja, Manuel hat gesagt, wenn ich gewinn, krieg ich das Auto. Ach so. Können wir das auch aushandeln? Es könnt auch zusammen. Auf geht's, Tati! Ja! Darfst noch fertig werden. This is Halloween, this is Halloween. Na, die tanzt. Hui! Hui! Schön. Einer geht noch, oder? Einer geht noch. Hub, hub, Hubschrauber-Einsatz. Roxahaus, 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 Roxahaus. Achso, wir sind schon wieder on stage. Sorry. Haben wir schon wieder das perfekte Rock the House-Lied. Rock the House. Rock the House. Vor allem Rock the House. Rock the. So. Rock the House. I'm the English Pro. Sis. Hat er goldene Schuhe. Was ist los mit dir? Ich bin ein Stylo Milo Diesmal druck ich net X. Druck, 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 druck. Guter Start, Nati. Nati ist schon wieder vorn gestartet, das zählt nicht. Das ist voll unfair. Fast. Oh, oh, der war fast clear. Jetzt gibt's Vollgas. Und jetzt eng um Kurven. Jawohl. Du machst das. Geht auch noch Vollgas. Das geht alles noch Vollgas. Die nächste wird schon ein bisschen schwieriger. Jetzt Vollgas. Boah, das war knapp. Oh! Weng vom Gas runnergehen, die Kurven. Weng vom Gas runnergehen. Durchgasen, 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 durchgasen. Jawohl! Sag mal, wer ist der? Ich bin der Führer. Manuel! Oder war der mit dem rosa Pulli? Dreh dich nochmal um. Theresa schaut immer auf Zuschauer, anstatt auf die Strecke. Also so viel Rennen, wo ich gefahren bin, aber die hab ich mir lieber gesagt noch nicht genau angeschaut. Da ist ein Mann mit rosa Pulli. Alter, Ausriss gesehen. Ich weiß gar nicht, wie Zuschauer ausschauen. Sag einmal, ich druck da Viereck bis zum Umfallen, bei mir raucht aber kein Reifen. Viereck druckst. Viereck ist auch nicht Handbrems. Was ist denn dann Handbrems? Das ist unten, oder? X. Du hast gesagt Viereck. Ja, ich hab mich verhaut. Was ist jetzt? Oh, natürlich. Oh, schön dran. Ist da. Unten. Wow, total unorthopädisch. Ja. Unorthopädisch. Fragen Sie Ihren Arzt oder den Apotheker Ihres Vertrauens. Kann man das bitte nächstes Mal Viereck legen? Ja, für die gern. Ja, bitte, weil das ist. Jetzt muss ich mit meinem Daumenballen drucken. Was ist denn das für ein. Gas, Gas. Die Oh! Tati, du nutzt ein bisschen von Handbrems. Das war mal ein Test da jetzt. Ein Test? Also, sehr geehrte Damen und Herren, falls Sie jemanden zum Handbrems-Testen brauchen, ich stelle mich gern zur Verfügung. Ich mache das Ganze auch kostenlos. Aber jegliche Sachschäden müssen Sie bitte selber übernehmen. Versichert bin ich nämlich nicht. Du sagst zu mir bremsen, ich hab gar nicht bremst. Ich war Vollgas gegangen. Ich bin sehr Vollgas gefahren. Mit Handbrems. Jetzt de Handbrems sporn kennt. Okay. Nadine? Jetzt kannst einsteigen. Nati? Ja? Kannst du den Checkpoint bitte verpassen? Na, weil die is gleich im Ziel. Also irgendwie kann ich das net. Ich fahr jetzt rückwärts. Fahr rückwärts, komm. Bist aber durchsichtig. Ja, du dich net ein. Mei, denk dir nix. Nein, nein, es war einfach net dei Streck. Aber man kann Tati nimmer lesen. Du hast Tati runnergefahren vom Auto. Oh no! Oh no! Ah, der typische Fail. Ich war grad voll konzentriert, weil ich durchsichtig war. Und ich hab Nadine net gesehen. Bist du daneben gestanden, denk ich mir, hey, steht dort Nadine? Gut. Manuel, magst du? Mach. Walte deines Amtes. Liebe Leute, die Special-Woche mit Forza sind fast vorbei. Es kommt nur noch eine Folge von der Special-Woche im Forza und dann war's das mit Forza Horizon 4 von uns. Schaut bei den anderen Projekten vorbei und frisch zum Start zu Forza Horizon 5. Bis dahin, eine wunderschöne Woche. Daumen nach oben da lassen. Halt, stopp! Ja, von den Damen. Wenn da die nächsten fünf Abonnenten auf dem Kanal sind, gibt's das nächste Video von Nati und Tati. Also fest abonnieren. Genau. Fest abonnieren, dann kommt das nächste Video. Da spielen dann Green Hell. Da bin ich gespannt. Zwecks meiner spiel ich Until Dawn, also. Ja. Boah, Until Dawn gibt's bei 10. Das ist eine Ansage. Until Dawn gibt's bei 10. Ja, genau. Gut, bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao. Tschüss.